Wenn ich mir was wünschen dürfte, käme ich in Verlegenheit. Was ich mir denn wünschen sollte, eine schlimme oder gute Zeit. Wenn ich mir was wünschen dürfte, möchte ich etwas glücklich sein. Denn sobald ich gar zu glücklich wär, hätt ich Heimweh nach dem Traurigsein. Toller Text. Passt sehr gut. Auswärtige Presse. Interview mit mir, Manon Cavallini.